meine, Christoph kann grundsätzlich alles, glaube ich, hier in dem Team machen. Er wird Fahrer sein, er wird Berater sein, er ist in der Technik tief mit drin. Ich glaube, das Einzige, was er nicht kann, ist, wo wir gestern auch schon drüber gesprochen haben. Herzlich willkommen zu unserem zweiten Teil des Vorbereitungsvideos. Was haben wir alles so an dem GT3-Fahrzeug zu machen? Ja, wir haben heute Freitag, den 22. März. Nächste Woche Dienstag steht das erste Rollout an auf der Grand Prix-Strecke Nürburgring. 2 Tage testen auf der Grand Prix-Strecke, um natürlich viele Sachen einfach mal zu schauen und zu probieren. Es sind immer noch nicht die ganzen Lambo-spezifischen Optionen da und auch nicht die Sachen da, die wir brauchen, um zu fahren. Unter anderem die Auspuffanlage, das komplette NLS-Kit, wie gesagt, das NLS-Kit, so heißt es, gibt es von jedem Hersteller, hatte ich schon im ersten Teil erklärt. Das sind die Sachen, die du brauchst, um überhaupt auf der Nordschleife starten zu dürfen, dieses Anti-Lift-Kit und. Es kommen ganz viele Kartons laut Tracking Number heute an, also Freitagmittag ungefähr. Und wir werden dann Vollgas geben und gucken, dass wir das Wochenende das Auto komplett vorbereiten. Deswegen können wir auch diese ganze Technik, die ihr hier seht, nicht einbauen, weil wir halt noch warten müssen, um halt nicht alles doppelt und dreifach zu machen. Wird halt sehr sportlich, aber das kennen wir ja vom Motorsport. Was ist bis jetzt passiert? Das Auto ist einmal komplett gecheckt worden, wie schon im ersten Teil gesagt. Ihr seht, wir haben alles selber abmarkiert. Den ganzen Unterboden abgehabt, alles kontrolliert, geschaut, wie geht was. Gestern war ein sehr wichtiger Tag. Gestern war der ganze Tag, waren unter anderem der Julian da, das ist unser Ingenieur, der von Manthey kommt. Ja, manche denken sich, hä, wie Manthey, Porsche? Nein. Ich glaube, wenige wissen es. Man kann bei Manthey eine Ingenieursdienstleistung einkaufen. Die Nähe zu Manthey ist euch ja bekannt, alleine durch meine Tätigkeit damals als Fahrer und mit Christoph Breuer, der dort auch Mitarbeiter ist, bin ich ja privat auch gut befreundet und wir haben halt auch schon viele Motorsport-Sachen zusammen gemacht, vom Youngtimer bis Cup MR bis TT, damals zu Räderzeiten, und er wird ja, wie gesagt, dieses Projekt ja auch unterstützen. Und er war gestern mit dem Julian da, plus noch ein weiterer Ingenieur. Der Julian hat einmal komplett die ganze Peripherie sich angeguckt, die ganze Datensache, diesen Austausch sich schon mal angeguckt. Und er wird, wie gesagt, auch führender Ingenieur und Race-Ingenieur von uns für das ganze Projekt. Dann, wie gesagt, der zweite Ingenieur, der von Manthey da war, wir werden das ist jetzt sehr technisch, wir werden ein extra Diagnosetool sozusagen noch im Fahrzeug haben, was es von Lamborghini nicht gibt, welches aber grundsätzlich von Manthey verwendet wird. Dafür müssen wir einen eigenen Kabelbaum bauen. Dafür wurden die Kabellängen genommen, damit halt auch noch viele weitere Daten so aufgeschlüsselt werden, dass sie auch ganz sauber implementiert werden können. Christoph hat mit dem Fabi das Auto vermessen und haben da jetzt mal ein Grundsetup reingebracht, beziehungsweise uns das alles mal angeschaut, wie verhält sich was. Grundsätzlich ist es relativ geil bei so GT3-Autos, du machst halt Sturz und Spur mit so Shims, ja, und du kannst halt während der Session dann immer relativ schnell, und Höhe, ne? Höhe kannst du halt auch noch ändern über die Shims. Du kannst halt während der Session relativ schnell, dadurch, dass du nur die Shims austauschst, bist du halt in deinem, was auch immer, Sturzspur, was auch immer, kannst du halt relativ schön, ohne es immer 15.000 Mal nachzumessen, verändern. Und da musst du halt dich so ein bisschen, wir kennen das vom alten Lambo, aber ja, Christoph, wie gesagt, war den ganzen Tag da. Ich glaube, gestern Morgen 6:30 oder Viertel nach 7 bis gestern Abend, also fast 12 Stunden haben die Jungs hier gestern gemacht. Und auch nochmal vielen Dank an, ich meine, Christoph kann grundsätzlich alles, glaube ich, hier in dem Team machen. Er wird Fahrer sein, er wird Berater sein, er ist in der Technik tief mit drin. Ich glaube, das Einzige, was er nicht kann, ist, wo wir gestern auch schon drüber gesprochen haben. Also Grid Girl, dafür ist er raus, aber sonst ist das ein Top-Mann. Also nochmal vielen Dank. Und wir werden leider, oder ich kann leider den ganzen Umbau die nächsten 2 Tage, also Freitag, Samstag, nicht begleiten. Wir können erst wieder Montag hier rein swappen, weil wir jetzt Richtung Hockenheimring fahren. Da ist unsere erste Motorsportveranstaltung mit dem 318 Ti Cup und mit dem 964 Cup. Werden wir auch videomäßig mitnehmen. Wir haben 1 oder 2 GoPro-Kameras, die hängen wir für euch jetzt auf. Und der Lukas wird kommen, der Musti wird kommen.
Fabi, der Hauptmann, wird sowieso da sein und die werden jetzt hoffentlich, werden die Sachen alle kommen, die wir brauchen und dann werden wir just in time, wie es so im Motorsport halt ist, werden wir das Auto dann hoffentlich für den ersten Rollout am Dienstag, Grand Prix-Strecke, ready haben. Also es werden kurze Nächte, lange Tage und spätestens sehen wir uns am Montag mit dem, was bis dahin passiert ist, wieder und ich hoffe, es wird gut. Ja. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. So, heute 25.03., ein Tag vom Rollout, am frühen Nachmittag. Es ist fast alles fertig geworden. Auf jeden Fall fürs Rollout, alles fürs Grand Prix-Strecken-Rollout, alles okay. Letzte Woche ist noch Auspuff, als ich das aufgenommen habe und wir auf dem Weg nach Hockenheim waren, sind dann nachmittags noch die Sachen gekommen. Auspuffanlage, das NLS-Kit an sich auch fast. Da fehlen noch 2, 3 Ventile
Rückschlagventile, deswegen haben wir noch den Schnelltank drin, das reicht uns aber zum Fahren. Das müssen wir nächste Woche noch machen. Aber sonst, Anti-Lift-Kit ist drin. Das Fahrzeug ist von der Basis her so, dass wir denken, dass es auf jeden Fall passen sollte. Kiki war jetzt gerade noch da, er kriegt einen Sitz ausgeschäumt, das werden wir auch alle bekommen, nur aus der Zeit her. Christoph und ich werden das nachhinein machen, aber für Kiki ist es erstmal sehr wichtig, dass wir es haben. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Und sonst ist alles soweit drin. Die Messtechnik, die noch von Manta reinkommt, wird hoffentlich zum ersten NLS-Lauf fertig. Da warten wir auch noch auf 2, 3 Sachen. Aber sonst, es ist alles verbaut. Sitz machen wir jetzt noch ein bisschen und dann geht es in 2 Stunden, wird der Wagen verladen. Und wir werden morgen unseren ersten von 2 Testtagen hintereinander haben. 2 Tage Grand Prix-Strecke Nürburgring. Wir nehmen hier alles mit und ich hoffe, dass es nicht nur ein unterhaltsames Video wird, aber auch immer technikmäßig werden wir alles aufgreifen. Und ja, war auf jeden Fall wieder eine krasse Leistung von den Jungs hier, Fabi, der Lukas und Christoph Breuer, auch was die jetzt wieder die Tage geleistet haben und was wir da so alles hingekriegt haben, finde ich echt richtig gut. Ich bin gespannt, wie es dann morgen starten wird, das Projekt. Ich denke, wir sind ready. Ja, in diesem Sinne, vielen Dank für die ersten beiden Teile im Bereich, was mussten wir umbauen. Und die nächsten Videos werden jetzt alle so ein bisschen mit Racing zu tun haben. In diesem Sinne, bis zum nächsten Video.